Boah, ist mir langweilig. Dir auch? Bist du eigentlich fit für den Sommer? Denn der kommt immer näher und die Lagerfeuer auch. Deswegen werde ich meinen Kollegen George jetzt zu einem Lagerfeuerduell herausfordern. Sag mal, was hältst du von einem Lagerfeuerduell? Mit der Idee hast du mich doch im letzten Jahr schon mal genervt. Aber da hattest du keine Zeit. Ich habe jetzt auch keine Zeit. Natürlich nicht. Aber die nimmst du dir jetzt. Oder willst du die Leute da draußen mit ihrem stinklangweiligen Standard-Lagerfeuer-Storming alleine lassen? Ne? Aber selbstverständlich nicht. Na, welche willst du? Ach, gib mir die grüne. Das Schlagmuster, um das es heute geht, wir wollen dir nämlich Upgrades, Ideen zeigen für dieses Schlagmuster, was du wahrscheinlich schon 30.000 Mal gespielt hast. 1, 2 und 4 und 1, 2 und down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. Idee Nummer 1. Sweep. Das klingt sogar noch ein bisschen rasiger. Okay, George, du bist dran. Ja, ich habe auch was. Idee Nummer 2. Und zwar den Good Riddance Style. Good Riddance kennst du von Green Day? Ja, stell dir vor, das Schlagmuster wäre ein Schlagzeug. Okay, weißt du, was ich meine? Guck mal, jetzt haben wir das Schlagmuster hier. 1, 2 und 4 und, ist klar. Immer wenn du von oben kommst, schlägst du nur die Bassseiten an. Ich nehme mal hier von Good Riddance, das sind ganz einfache Kindergriffe. Guck mal hier, Ringfinger die ganze Zeit über, im dritten Mund der B-Seite, Ton D. Und das Einzige, was du machst, ist eigentlich nur einen Finger umsetzen. G5, A-Seite ein bisschen abstoppen, dünne E-Seite abstoppen. Dann C, Sus2 wäre das. Ne? D-Seite abstoppen hier, dicke E-Seite weg, dünne E-Seite bleibt auch weg. Und D5, dicke E-Seite abstoppen, A-Seite kannst du gerne mit anschlagen. Gut, so, was sagte ich? Wenn du von oben kommst, nur die Bassseiten. Also nicht alles, sondern nur die Bassseiten. Und wenn du von unten kommst, nur die Melodie- oder Diskantseiten auch genannt. Also 1, 2 und 4 und 1. Das ist es. Wenn du das in der Notation siehst, also auf Noten, dann sieht es so aus wie ein Picking mit einzelnen Tönen, aber es ist ein Strumming. Genau wie bei Fiese Falle hier, Sweet Home Alabama, ne, ist auch ein Strumming, was mit der Zeit zu einem Picking wird hier. Es sind auch dieselben Griffe. Natürlich gibt es auch noch mehr Songs, die diese Idee verfolgen. Kennst du vielleicht, und zwar in vielen Büchern drin als einer der einfachsten Songs, und zwar Horse with No Name von America. 2 Griffe, E-Moll-Akkord, hier Tipp, Mittelringfinger. Ein Takt, im zweiten Takt ein D6-9 mit einem Fis im Bass. So, und wenn du das so spielst, dann hörst du gar nicht, dass das Horse with No Name ist. Man hört es schon, aber der Originalsong ist ja eher auch so. Ja. Du kannst natürlich auch aus Songs wie Horse with No Name, mein Gott, ist das schwierig, auch einfach nur das Strumming nehmen und eine andere Akkordfolge damit spielen. Wie zum Beispiel die Yoda-Variante des Four-Chord-Songs in C-Dur, Am Fluss Cäsar geht. Okay, Alter, du bist wieder dran. Hey George, bei Horse with No Name, da hast du was vergessen. Da ist nämlich ein Scratch. Okay, Idee Nummer 3, der Scratch. Weißt du, was ein Scratch ist? Perkussiver Anschlag. Hier, wenn du jetzt wie bei Horse with No Name das machst, hier,
klingt das zwar wie Horse in the Name, ist es aber nicht, weil das nämlich ein Scratch. Deswegen kommt jetzt Idee Nummer 3, der Scratch. Okay, wo haben wir sowas ganz häufig? Es gibt einen ganz bekannten Titel, der heißt IO Technology, der ist von Milo. Okay, der kann das auch mit Fingern spielen, der schwitzt auch nicht, du musst ihn mal beobachten, wenn er das macht. Capo in 7. Bund im Original. Wir lassen das jetzt hier mal bei E-Moll, vielleicht hast du auch am Strand kein Capo dabei. Pass auf hier. Genau, du lässt nämlich deine Hand fallen. Du lässt nämlich deine Hand fallen bei der 2 und bei der 4, das ist nämlich die Snare Drum beim Schlagzeug. Bass, Snare, 1, 2, 3, 4. Achso, ja, lass bitte deinen Fuß mitlaufen. Okay, so, also, was haben wir denn hier? Bei IO Technology von Milo, das ist eine ganz einfache Akkordfolge, E-Moll, 2 Takte, 1 Takt D, 1 Takt C. Okay, so. Also, machst du Folgendes, Strumming Nummer 1 natürlich, und bei der 2 und der 4 brauchst du auch keine, also links machst du gar nichts, oder wenn du jetzt andere hier, Uhrmacher bleibt einfach auf dem Akkord. Ne? Du lässt einfach nur die Hand auf die Saiten abstürzen. Anschlag, abstürzen, Karateschlag. Hier, okay, also einfach nur die Hand auf die Saiten fallen lassen, wie für einen normalen Anschlag, das ist ganz wichtig. Normaler Anschlag, Hand abstürzen lassen. Okay, so, und dann hast du das Muster hier mit den 2 Takten E-Moll, 1 Takt D, 1 Takt C. Mehr drin. Zu dem Hammer-On kommen wir später noch. Gibt auch noch andere Songs, wo sowas drin ist. Ey George, du hast hier doch mal so einen Adventskalender gemacht, als ich hier auf Pinky-Tour war, oder? Ein Song fand ich mega, und zwar, das war hier Outcast, Hey Ja. Wie ging der denn noch hier? Guck mal, G-Dur, war das G? Ja. Ne? 5 Takte, da drin waren 6 Viertel, und die Akkordfolge war G, C, D, E-Moll. Hey Ja. Da war ja schon wieder der kleine Hammer, den machen wir aber noch. Ist doch geil, oder? Was man aus diesem langweiligen Pattern nicht alles machen kann. Ach so, bei Patreon gibt es diese ganzen Akkordfolgen auf einem PDF, auf einem Blatt Papier, 29,7 x 21 cm, in 2 Tonarten, nämlich C-Dur, A-Moll, G-Dur, E-Moll. George, du bist dran.